Thermomix ist hier unter die Abzugshaube gewandert, und zwar deswegen, weil ich Gemüse dünsten möchte. Und ich möchte eine große Menge Gemüse dünsten, den Rest mache ich draußen auf dem Grill. Ja, wenn ich große Mengen an Gemüse habe, dann kann es sein, dass ich die Garzeiten etwas verlängere beim Thermomix. Es ist dann etwas unkalkulierbar, man weiß nicht genau wie viele Minuten. Oft habe ich dann ein Besteckteil mit in den Varoma gegeben, damit die Dampfschlitze eben frei sind. Und ja, für diesen Fall hat Wundermix ein schönes neues Accessoire entwickelt, und das ist der Wundersteam. Das ist ein Dampfgarkamin. Und den kann ich zeige das hier mal, in die Mitte des Varomas stellen und kann so mein Gemüse einfach drumherum geben. So. Und ich könnte jetzt zum Beispiel auch hier mein Varoma-Tablett aufstellen. Aber wenn ich einfach noch mehr Gemüse machen möchte, kann ich einen zweiten Dampfgarkamin auf den anderen drauf stapeln und habe somit die Möglichkeit, all mein Gemüse unterzubringen, denn ich brauche das Tablett jetzt auch nicht. Und man hätte auch die Möglichkeit, noch eins höher zu stapeln. Es gibt nämlich noch so spezielle Aufsätze für den Varoma, den habe ich jetzt nicht, wo man dann einfach nochmal höher kommt. So, jetzt habe ich hier mein Gemüse drin, und hier habe ich den Kamin sozusagen, wo der Dampf dann gleichmäßig hochkommen kann und eben wunderbar im Varoma zirkuliert, ohne eben die Dampfgarschlitze zu verdecken. Ja, genau. Also gebe jetzt hier einfach nur noch meinen Deckel drauf und stelle das Ganze an. Die Garzeit selber, die insgesamte Garzeit ist natürlich immer ein bisschen Geschmacksfrage. Hat man es lieber etwas knackig oder lieber etwas weicher? Bei uns ist Letzteres der Fall. Und deswegen gebe ich das jetzt für 28 Minuten auf den Varoma, auf die Stufe 1 und lasse das Ganze jetzt schön dünsten. Es ist noch zu sagen, dass der Wundersteam BPA-frei ist und auch für andere Thermomix-Modelle passt, sowie auch für andere Küchenmaschinen mit Dampfgaraufsatz. Da einfach mal auf die Homepage von Wundermix gucken, welche Maschinen da auch aufgeführt sind, wo das Ganze funktioniert. Ja, und ich lasse mir gleich mein Gemüse schmecken, wenn es schön durchgegart ist. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ich habe euch ein schönes neues Accessoire vorstellen können. Herzliche Grüße, eure Sandra. So, Gemüse ist fertig. Sieht wunderbar aus. Großartig.